Schatzi, bist du dann so weit? Wir müssten langsam los. Ja, ja, ich hab's gleich, ich muss nur schnell aufs Klo. Oh Gott! Jetzt darfst du aber aufhören. Es dät ja so lang brauchen. Ja, ja. Geht besonders schnell. So, packen mer's. Oh weh. Was? Wir wollten doch. Ja, alles gut, Schatzi. Ich war nur 2 Minuten auf dem Klo, wo ich wiedergekommen bin, hab ich gesehen, dass du eingeschlafen hast. Hast du eine recht harte Woche gehabt, gell? Ja, sehr hart. Ja, das hab ich mir gleich gedacht. Deswegen wollt ich dich auch nicht aufwecken. Hast dir deine Ruhe verdient. Gell? Du bist der Beste. Ja. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.